Willkommen zu dem Video. Gerade mal als Erstes, ich bin da im Stautop-Server. Wahrscheinlich kennt ihr den schon, wenn ihr uns abonniert habt. Ja, und ich werde euch jetzt mal zeigen, was wir da so gemacht haben. Da kommt gerade so ein cooler Zelda-Sound, wenn man reingeht. Ja, ich lasse jetzt mal noch ein bisschen Musik ab, sonst wird es ein bisschen langweilig vielleicht. Weil ich bin heute nämlich alleine. Das hat einen Grund. Am Stufe 1000 sein PC ist kaputt. Und eigentlich hat sein Bruder ja auch noch einen PC, aber der wollte ihm nicht schnell für 15 Minuten auslehnen. Darum können wir jetzt das Wochenende kein Let's Play machen. Es ist zwar ein bisschen blöd, aber ja, kann man halt jetzt nicht machen. Wie ihr seht, haben wir da Haufen Geheimgänge und so gebaut. Da sollte man sich ein bisschen stressen. Es hat eine ziemlich starke Abwärtsströmung und man muss probieren, aufzuschwimmen. Wenn man es nicht schafft, dann hat man halt Pech gehabt. Ja, eben, nächste Woche gibt es sicher wieder ein Let's Play. Das versprechen wir euch. Aber bis dann müsst ihr halt noch ein bisschen Geduld haben. Ja, eben, weil man kann nicht einfach einen PC, der kaputt ist, benutzen. So, wo ist denn das Ding? Ach, da kommt's. Jupp. Das ist eben unsere Burg, die habt ihr sicher schon im Trailer gesehen, wenn ihr den geschaut habt. Trailer von dem Server. Dort hinten ist gerade noch etwas anderes am Entstehen, aber das ist noch nicht sehr weit, darum zeige ich es jetzt auch nicht. Ich probiere es mal, ich weiss gar nicht, kann man da überhaupt rauf? Ja, genau. Da kann man noch rein. Könnte mal auf den Aussichtsturm raufgehen. So, dann sieht man da schön rundum. Ja, ich zeige euch jetzt am besten mal noch schnell. Ist wieder einer explodiert. Ich zeige euch jetzt noch meine Getreidefarm. Ich glaube, die könnte man sogar gerade abernten. Aber wir haben ziemlich viel so mit Redstone und so ausprobiert. Wir haben das nicht das zweite gemacht, also der Stufe 1000 und ich, sondern es sind noch ein paar andere dabei gewesen. Ah ja, die Fackel kann man auch wieder mitnehmen. So, also da haben wir noch unsere Tierfarm mit den blauen Schäfli, wo wir sowieso nie aberntet. Und da ist meine Getreidefarm, die habe ich alleine gebaut mal. Da kann man eben Getreide pflanzen, wer hätte es gedacht. Und jetzt regnet es. Ich glaube, man baut jetzt am besten mal ab. Weil es ist sowieso schon alles gewachsen. Da steht nicht berühren, dass niemand anders macht. Und jetzt mal schauen, ob ich genug schnell bin, dass man es noch sieht. Lex. Okay. Aber der da sehen wir, wie alles runterkommt. Und wie einer nicht kann schreiben. Okay. Ja, eben. Wir entschuldigen uns nochmal, dass diese Woche halt kein Video kommt, also kein richtiges Video, außer das jetzt. Nächste Woche gibt's wieder eins. Und ja. Das wär's eigentlich gewesen. In dem Fall verabschiede ich mich und bis nächste Woche. Tschüss miteinander.